denn, Bootsmann? New York, New York, wir haben es gefunden, auf Anhieb, Sonja! In einer Stunde können wir schon auf der freien Statue sein. Ja! Oh Gott. Und ich muss noch so viel erledigen. Packen, funken, umziehen. Aber beeil dich! Wie bitte? Volldampf voraus! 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 Volldampf voraus! Volldampf voraus! Gleich sind wir da. Mein Junge. Wer spricht da? Du hast meinen Traum wahrgemacht. Ich bin stolz Großvater. Auf dich. In dir erfüllt sich mein größter Wunsch. Einmal dieses stolze Schiff sicher in den Hafen von New York zu steuern. Na, eigentlich war es mir ein Zufall. Es fing alles ganz harmlos an. Ich weiß, mein Junge. Ich weiß alles. Ich war immer bei dir. Die ganze Zeit. Da hast du dich aber ganz vornehm zurückgehalten. Und deswegen gebe ich dir den letzten Rat. Von jetzt ab musst du auf dich alleine aufpassen. Hey, wir sind ja viel zu schnell. Oh mein Gott, jetzt bin ich im Arsch. Nein, das bist du nicht. Nein? Was soll ich tun? Beuge dich unters Steuer. Löse die Schrauben. Wirf sie weg. Richte dich auf. Und nimm das Steuerrad in beide Hände. Ja, und jetzt? Jetzt bist du im Arsch. Hey. Herr, was ist denn mit ihm los? Ja, ich bleib doch da. Ewigkeit. Allerdings ist das gute Stück auch etwas teurer. Dann nehme ich lieber den roten. Der ist doch längst nicht so stabil. Ja, aber er passt viel besser zu meinem Kleid. Da haben wir noch mal Glück gehabt.
ist wohl so einiges zu Bruch gegangen, besonders mein Herz. Nee, das könnte ich nicht ertragen, wenn sie ihr Sonja verloren hätten. Ich allerdings auch nicht. Das war der Anfang einer großen Liebe. Für mich jedenfalls. Ich wollte für sie arbeiten, wollte Geld verdienen, viel Geld. Wollte ihr jeden Wunsch erfüllen. Aber was hätte ich ihr schon bieten können, außer Schmuck und schicke Sachen zum Anziehen? Aber das reicht mir doch schon. Sonja! Sag mal, wo hast du die ganze Zeit gesteckt? Och, ich hab noch alles erledigt. Ich habe mit Japan telefoniert. Außerdem habe ich auch bei der Versicherung gekündigt. Sag mal, haben wir nicht was vergessen? Oh, Max, glaubst du, wir hätten dich allein gelassen? Niemals! Einen neuen Koffer habe ich auch. Der alte war nicht so stabil. Apropos Stabilität, ich wollte mit dir über unsere Beziehung sprechen. Ich möchte mit dir zusammen alt werden. Aber Otto, du bist doch schon alt. I know I stand in line until you think you have the time to spend an evening.